So, jetzt aber geht's los mit Schnarchen und das ist auch das Thema, das Sie heute dazu anrufen können. Was kann man gegen Schnarchen alles machen, ohne Hilfsmittel? Welche Antischnarchmittel und Operationen bringen etwas? Und warum schnarchen wir eigentlich? Nacht für Nacht dasselbe Konzert. Wer selber schnarcht, schläft dabei gut. Ganz anders sieht es aber für diejenigen aus, die neben einem Schnarcher um ihren Schlaf kämpfen. Das Geräusch ist nervtötend und durchdringt jeden Gehörschutz. Kein Wunder, wenn ein Schnarcher so richtig loslegt, dann werden Lautstärken von 70 Dezibel und mehr gemessen. Das entspricht der Lärmbelastung an einer stark befahrenen Straße, inklusive Bauarbeiten. Im Schlaf entspannen sich die Muskeln, die Zunge sinkt im Gaumen zurück. Dadurch wird der Rachen eng, die Luft strömt mit erhöhtem Druck, Halszäpfchen und Gaumensegel beginnen zu vibrieren. Es entsteht das typische Schnarchgeräusch. Töne, die jede Romantik und liebevolle Zuwendung aus dem Schlafgemach vertreiben. So, und noch ein bisschen mehr über das Schnarchen kann uns der Otto Schoch, Oberarzt von der Pneumologie Kantonsspital St. Gallen, erzählen. Grüezi, Herr Schoch. Grüezi, Samstag. Wir haben ja jetzt eigentlich alle die gleichen Voraussetzungen im Hals. Warum schnarchen die einen mehr und die anderen weniger? Ganz die gleichen Voraussetzungen haben wir nicht alle. Es gibt Leute, die anatomisch schon schlechtere Karten haben. Gerade wenn man einen kurzen Unterkiefer hat, hat der Zungenmuskel ein bisschen weniger Platz. Es gibt weniger Raum für die Luft, somit die Lungen strömen. Bei jedem Atemzug strömt ja die Luft am Zungengrund vorbei. Und je enger das es ist, umso rascher fließt die Luft dort vorbei und umso mehr entsteht möglicherweise eben so ein Vibrationsphänomen, wo das Geräusch verursacht, wo das Schnarchen eigentlich ja ist. So wie wir es im Beitrag auch gesehen haben, es ist ein Vibrieren von Weichteilstrukturen im Rachen, das das Schnarchgeräusch verursacht. Also, ist das der Grund, warum nur Männer schnarchen? Es ist nicht so, dass nur Männer schnarchen. Männer haben zwar auch noch, ja. Ein grösseres Risiko als Frauen. Das hängt mit dem Hormonstatus zusammen der Männer. Es gibt aber noch andere Faktoren, die man beeinflussen kann. Das wäre zum Beispiel? Es ist nicht so, dass wenn man den Partner will strafen, dass man dann bewusst schnarcht. Es ist alles unbewusst, was abläuft. Man hat aber trotzdem Einfluss auf das Schnarchen. Können Sie ein Beispiel sagen, wie kann man Schnarchen ohne Hilfsmittel verhindern? Das Wichtigste ist wahrscheinlich, dass man das Körpergewicht unter Kontrolle behalten. Übergewichtige schnarchen deutlich mehr als normalgewichtige Personen, und zwar weil Fettschichten eben den Durchmesser im Zungengrundsbereich noch enger machen. Eine weitere Möglichkeit ist, dass man mit dem Rauchen aufhört. Rauchen führt dazu, dass es zu einer Schleimhautentzündung kommt im Rachen. Das braucht wiederum mehr Platz und macht den Durchmesser enger im Zungengrundsbereich. Übrigens ist das auch für das Passivrauchen nachgewiesen. Nur schon wenn der Partner raucht und man verrauchte Luft muss einschnaufen, kommt es zu einer Entzündung vom Rachen und zu vermehrtem Schnarchen. Jawohl. Und die dritte Möglichkeit, die man hat, ist, dass man auf Alkohol verzichtet. Alkohol, wo den Spannungszustand von der Rachenmuskulatur absetzt. Da werden die ganzen Strukturen schlaffer und neigen mehr dazu, zu vibrieren und Schnarchgeräusche zu verursachen. Jetzt kenne ich ja Leute, unter anderem auch Frauen, schlank und rank, trinken nicht viel und trotzdem nützt alles nichts, die schnarchen immer noch. Da hat man ja die Möglichkeit, auch zu operieren. Und jemand, der operiert hat, ist der Arthur Weiss, ein altbekannter vom Puls und ein Ex-Profi-Schnarchler, muss ich sagen. Herzlich willkommen, Herr Weiss. Wieso haben Sie operieren lassen? Das ist eine gute Geschichte. Ich habe eigentlich das Problem ganz klar definieren, wo ich das Problem habe, und zwar im Gommensägel-Gegend. Das ist das eine. Und das andere war, ich habe von Feedback bekommen, dass ich eigentlich nicht ein typischer Schnarcher bin. Was eigentlich auch falsch war, länger nachher. Und ich habe nachher mit dem HNO die Sache angeschaut. Und also mit dem Hals-Nasen-Ohrenarzt? Genau, ja. Und dann schnell eine Offerte bekommen, sehr unkritisch.
das zu operieren lassen und ich habe dort eingewilligt, weil man ist in dieser Situation ziemlich so in Not. Ja. Und, darf ich vielleicht schnell unterbrechen? Puls war dort dabei und hat die Operation gefilmt und die schauen wir uns jetzt gerade mal schnell an. Inselspital Bern, Dezember 2000. Arthur Wies in Vollnarkose. Halszäpfchen und Gaumensegel sollen verkürzt werden. Vom Operateur wird Maßarbeit verlangt. Schneidet er zu viel weg, dann gibt's nachher Probleme beim Sprechen und Schlucken. Aber auch so wird das Abheilen der Wunden ein paar Wochen dauern. Die Operation ist nach einer Stunde vorbei. Das Schnarchen auch? Und? Schnarchen auch? Haben Sie aufgehört zu schnarchen nach der Nein, also ich bin eigentlich nicht unbedingt der typische Schnarcher. Ich habe eigentlich viel Schlafapnoe gehabt. Also mir hat es eigentlich sehr schnell zugetan. Kommen wir nachher noch darauf zurück. Und das hat, die Operation hat eigentlich gar nichts gebracht. Das kann man jetzt so vorher wegnehmen. Ja, klar, ich habe sehr viel gelernt nachher dafür. Ja. So, aber ist das häufig so oder ist das jetzt nur bei mir Wiesen so, dass so eine Operation nicht viel bringt? Es ist schon so, dass eine Operation meistens oder häufig zu Enttäuschungen führt. Einerseits, weil es nicht den gewünschten Effekt hat. Ganz besonders aber noch, wenn unerwünschte Operationsfolgen zustande kommen, wenn es zum Beispiel zu Schluckstörungen kommt. Das ist zwar selten, kann aber trotzdem auch einmal Erfolg sein, wenn man probiert, das Schnarchen mit einer Operation wegzubringen. Und da ist es mir immer wichtig, dass man darauf hinweist, dass Schnarchen als Geräuschphänomen keine krankmachende Bedeutung hat. Das ist einfach ein ekelhaftes Geräusch, vor allem für den nebenan. Genau, so ist es, ja. Aber wenn man dann eine Schluckstörung hat oder etwas, das zwar selten ist, aber nach so einer Operation kann auftreten, dann ist es tatsächlich gesundheitlich deutlich ein grösseres Problem als das Schnarchgeräusch selber. Ja, eben, das ist dann die sogenannte Schlafapnoe. Da kommen wir dann nachher noch schnell darauf zurück. Jetzt habe ich gehört von einer neuen Operation, die bis jetzt nur in den USA zugelassen worden ist. Da werden so zündholzgrosse Kunststoffstäbchen im hinteren Gaumenteil eingesetzt und soll verhindern, dass das Gaumensegel vibriert. Haben Sie davon schon gehört? Was halten Sie davon? Ich habe gehört von dieser Methode. Für mich ist das eine weitere, zwar gut gemeinte Versuch, das Schnarchgeräusch wegzubringen, hat aber sicher auch das Risiko, dass die Stäbchen vielleicht über kurz oder lang auch als Fremdkörper vielleicht Entzündungen verursachen. Die Langzeitfolgen von diesen Stäbchen kennt man bisher nicht. Und auch wie die Forscher das untersucht haben, der Verlauf von dem Schnarchgeräusch ist eigentlich nicht so ganz wissenschaftlich hieb- und stichfest. Sie haben rein nur die Schnarcher befragt, ob sie zufrieden sind oder nicht. Und das ist, also Sie haben das auch verfolgt? Ja, ich finde es sehr gefährlich, die Operation auf diese Art, weil man tut einfach ein Gaumensegel vom Vibrieren hindern. Ja. Und das Schnarchen ist an sich ein Alarmsignal, das kann gefährlich sein. Und wenn man das jetzt einfach stilllegt, das ist, wie man über die Stimmbänder wegnimmt und dann hört man nicht mehr, dass er Schmerzen hat. Also wie ein Symptom beseitigt, aber nicht wirklich das Problem. So, ja. Jetzt, neben den Operationen gibt es auch ganz viele Anti-Schnarchmittel, die zum Teil recht teuer sind. Und uns hat interessiert, was die eigentlich nützen. Noch herrscht Ruhe im Schlaflabor St. Gallen. Doch dann kommen sie, die glorreichen 7 Schnarcher von Puls. Heute Nacht treten sie an, um die Wirksamkeit ihrer Anti-Schnarchmittel zu testen. Christa Merz und Beatrice Zehnder, die Schlaftechnikerinnen des Labors, schließen jeden Testteilnehmer an die Messelektronik an. Diese Schnarchstoppuhr kostet 110 Franken. René Giesel setzt auf die Wirkung von Elektroimpulsen. So wie ich verstanden habe, tut das Gerät elektrische Impuls auf die Haut übertragen, die mich dann so ein bisschen aus dem Schlaf holen, sodass das Schnarchen aufhört. Auch Lukas Witwer hat sich im Internet ein Hilfsmittel bestellt. Er testet heute Nacht einen Nasenspanner, der für 45 Franken mehr Luft durch die Nase lassen soll. Die Zahnspange 100 Franken. Da ist wie eine Zahnspange, die man rein tun kann, die mit Gummi dann irgendwie den Kiefer verspannen und dass dann durch das Schnarchen unterbunden wird. Kampf mit der Zahnspange, erster Teil.
Diese meditative CD zusammen mit einer extra weichen Schlafbrille sollen bei Eva Meyer für einen schnarchfreien Schlaf sorgen. Das Set zu 45 Franken. Hallo. Du hast dir diese CD genommen, weil du etwas gegen dein Schnarchen während deiner Schlafphasen tun willst. Und jetzt sauge ganz entspannt und locker deine Zunge leicht an deinem Gaumen fest. Der Anti-Schnarchspray kostet 30 Franken. Thomas Färber will damit wieder ganz ruhig schlafen. Man sagt mir, ich habe relativ ruhiges Schnarchen. Wenn man den Ton lang anlässt, kann man auch noch einschlafen. Aber das Schlimmste ist, die Kollegen, die daneben sind, die haben mit dem Einschlafen Problem. Nicht? Das ist schon der Hauptgrund. Nicht? Ich muss immer die anderen zuerst schlafen schicken und dann kann ich erst hinten drauf gehen. Der Schnarchschnuller kostet 75 Franken. Bevor er ihn testen durfte, musste Robert Hüppi speziell die Lippenmuskulatur trainieren. In wenigen Stunden weiß er, ob sich der Aufwand gelohnt hat. Diese Drahtspange hat Studiogast Arthur Wies selber konstruiert. Sie kostet 30 Rappen und wir wollen sehen, ob sie dem Vergleich mit den Industrieprodukten standhält. Kurz nach Mitternacht erklingen seltsame Geräusche im Kontrollraum des Schlaflabors St. Gallen. Beatrice Zehnder vergrößert per Joystick das Infrarotbild auf ihrem Überwachungsmonitor. Und siehe da. Der Anti-Schnarchspray von Thomas Färber scheint nicht zu wirken. Färber schnarcht sein ruhiges, regelmäßiges Schnarchen. Und auch aus den anderen Zimmern melden die Mikrofone zum Teil heftige Schnarchgeräusche. Die Hand mit der Schnarchstoppuhr zuckt, René Giesel wird kurz wach, schläft und schnarcht aber bald weiter. CD und Schlafbrille haben bei Eva Meyer nicht genützt. Sie schnarcht unüberhörbar. Robert Hüppi schläft mit seinem Schnarchschnuller ganz unruhig. Immer wieder setzt die Atmung aus. Alarmierend. Leichte Geräusche auch durch den Nasenspanner von Lukas Witwer. Nach Entfernung des Spanners schlief er ganz ohne Geräusche. Kampf mit der Zahnspange, zweiter Teil. Udo Rieger schnarcht nicht, kein Wunder, denn er schläft auch nicht. Die Zahnspange hat ihm den Kiefer derart verspannt, dass er unter Schmerzen das Handtuch wirft. An Schlaf ist nicht mehr zu denken. Mir tut alles weh. Also, ich habe das schon vorne ausprobiert und da ist absolut schmerzhaft. Kopfweh habe ich, der Kiefer tut mir weh und auch der Zahn wieder da. Das ist gar nichts Schlaues, habe ich das Gefühl, oder? Nur einer schläft wirklich schnarchfrei. Arthur Wies mit seiner Eigenkonstruktion. Das Geräusch hier kommt vom Mikrofon, das nach Geräuschen sucht. Herr Wies, zeigen Sie mal das Wunderteil. Ja, das mitgenommen, klar. So ein Drähtchen. Das Drähtchen selber gemacht? Ja, es ist ein Lufifer-Draht, so ein rostfrei und ein Schläuchchen drumherum. Dann kann man das spiegeln, kann sich das selber anpassen. Unglaublich. Herr Schocher, was halten Sie von dem einfachen, simplen Teil? Also ich bin fasziniert vom Herrn Wies. Er ist wirklich ein Tüftler, der etwas herausgefunden hat, wo faszinierend ist. Was mich besonders erstaunt hat, ist, dass das nicht Würgereflex auslöst im Gaumen. Und der Herr Wies hat mir vorher erzählt, er hat sich mit dem Finger im Gaumen trainieren, dass er nicht Würgereflex auslöst mit diesen Fremdkörpern. Aber offenbar ist das möglich und ich kann das nur bewundern. Ja. Was bewirkt denn jetzt der Draht? Wir haben
vorne das Aufbogen kommt vorne über die Lippen her und hinten ist das Gaumensegel, das vor dem Laschen durchgeht. Und jetzt haben wir das fixiert. Wir haben da hinten die Luft frei gemacht. Und von der Seite her, von den Muskeln, die so zutun, haben wir ein Gegengewicht. Und so haben wir das Gaumensegel immer offen. So schlafe ich perfekt. Aber das Problem ist nicht gelöst, natürlich. Ich habe eigentlich, also die Ursache musste ich auf den Grund gehen und die habe ich gleich einmal gefunden. Und zwar liegt das einfach in der Fettverteilung bei mir. Also das ist das Hormonproblem, das dir vorhin auch angetönt. Bei den Männern ist einfach manchmal das Fett im Bauch. Aha, jetzt wollte ich gerade fragen, also wo denn Fett? Jetzt könnte man ja meinen, das sei hinten im Rachen. Ist richtig, ja, beides. Also, das ist so typisch, dass ich jetzt zum Beispiel habe im Bauch sehr viel Fett und sonst nie. Ich bin also sehr leichtgewichtig, ich bin nicht übergewichtig, aber alles am gleichen Ort. Und dann im Nacken noch, das ist auch typisch. Und das ist natürlich auch innen, im inneren Gewebe. Und das sind 2-3 mm, die man da hat. Und das lenkt. Ich habe letzten Sommer 8 Kilo abgenommen, das Spengeli nicht mehr gebraucht. Jetzt habe ich extra wieder ein bisschen zugenommen über die Weihnachten. Und jetzt brauche ich es wieder. Es ist 1:1 reproduzieren. Also, das ist eigentlich nur so Ihr Nothelferteil. Also, wenn Sie ein bisschen zugenommen haben, dann tun Sie das wieder rein. Und wenn Sie wieder abgenommen haben, dann brauchen Sie es nicht mehr. Genau, das ist Quintessenz. Sehr spannend. Das ist das, was mir auch ein bisschen wehtut, dass einfach Pneumologen eigentlich ein bisschen zu wenig Druck machen auf Patienten. Ja, zu wenig Druck machen, dass sie mehr abnehmen? Dass sie mehr abnehmen, ja. Ist das so? Man sollte das ernst nehmen. Schlafapnoe, das ist ja das Thema, das wir im letzten Gesprächsteil dann noch haben. Da können wir jetzt gerne darauf zurückkommen. Also, bis jetzt haben wir nur darüber geredet, Schnarchen als lästiges Geräusch. Aber jetzt, ab wann ist es dann ungesund? Ab wann ist es Schlafapnoe, das Schnarchen? Schlafapnoe, das sind eigentlich echte Atempausen im Schlaf, nicht nur das Geräuschphänomen, sondern ein vollständiges Unterbrechen vom Luftfluss im Zungengrundsbereich meistens, also noch ein bisschen weiter unten als der weiche Gaumen sitzt. Und die Atempausen führen dann zu einer Störung vom Schlaf, so dass es kurze Weckreaktionen gibt und die Erholsamkeit vom Schlaf nicht mehr gewährleistet ist. Patienten dann am Tag unausgeruht sind und gerne auch einschlafen, die Entspannungssituationen, oder gefährlicher noch natürlich beim Autofahren und dann können Unfälle verursachen und auch andere Verkehrsteilnehmer gefährden. Da kommen wir vielleicht gerade noch mal darauf zurück. Wir haben sehr einen eindrücklichen Film, wie das aussieht, wenn jemand Schlafapnoe hat. Der Patient ringt nach Luft. Er ist halb wach. Ein Atemstillstand hat ihn aufgeweckt. Für einen kurzen Moment atmet er ruhig, schläft wieder ein. Aber jetzt? Die nächste Attacke beginnt. Der Rachen ist schon wieder verschlossen, es fließt keine Luft mehr. 10 Sekunden. Bauch- und Brustkorb bewegen sich. Der Patient versucht, Luft in die Lungen zu ziehen. Vergeblich. Schon 20 Sekunden. Die Atemnot wird immer größer. Vor Stress beginnt der Bauch zu zucken. Nach 30 Sekunden endlich Luft. Der Patient röchelt, ist wieder wach. Schläft er ein, wird auch sein Luftweg wieder blockieren. Ein Teufelskreis. Das ist wahnsinnig, wenn man das so sieht. Es erstaunt einem auch überhaupt nicht, dass so jemand natürlich keinen erholsamen Schlaf hat. Jetzt kann ich mir vorstellen, wenn das über längere Zeit geht, kann das ja auch chronische Folgen haben. Was sind das ist tatsächlich so. Es führt zu hohem Blutdruck. Die immer wiederkehrenden Stresssituationen während der Nacht Stresshormone ausschütten und dann auch untertags unter anderem hohen Blutdruck, Herzinfarkt, auch zerebrovaskuläre Ereignisse begünstigen. Und es gilt heute als Risikofaktor wie höchstes Cholesterin oder Rauchen, wenn man Schlafapnoe hat in der Nacht. Was kann man denn dagegen machen? Die raffinierteste Behandlung, die wir in den letzten 15 bis 20 Jahren von einem ähnlichen Tüftler, wie es der Herr Wyss ist, kennengelernt haben, ist das CPAP. Das ist das Gerät, das wir hier haben, der kleine Staubsauger. Das ist ein Herr Sullivan in Australien, der das erfunden hat. Der hat tatsächlich einen Staubsauger umgebaut zu einem so einem CPAP-Gerät. Zwar wird da Luft ausblasen, und zwar druckgesteuert, also ganz einen leichten Druck
wird appliziert über die Nase auf die oberen Atemwege. Also das zieht man da so über die Nase an, ja. Oder? Das ist jetzt wie im Flüger, wo man so über den Kopf zieht. Ja, können Sie es vielleicht mal anstellen? Es blasen die Luft, bis ein gewisser Druck erreicht ist. Sobald der Druck erreicht ist, wird der beibehalten und der genügt, um die oberen Atemwege offen zu halten und sicherzustellen, dass bei jedem Effort, den der Patient macht, auch tatsächlich Luft bis in die Lunge einströmen kann und dort der Sauerstoff ins Blut kann übertreten und so ein ungestörter Schlaf wieder möglich ist. Und Patienten, die das in einem schweren Maß haben, die sind total begeistert von dieser Behandlungsmöglichkeit. Und die Geräte sind auch immer leislicher geworden. Es hat auch sehr viele Ehepartner, Ehefrauen von so Schlafapnoe-Patienten, die begeistert sind. Man muss sagen, was der Herr Weiss auch recht hat, man sollte sicher trotzdem Gewicht abnehmen. Was unsere Erfahrung ist, dass, wenn der Schlaf wieder einmal ungestört möglich ist, ist es den Patienten auch eher wieder möglich, Gewicht abzunehmen und durch den erholsamen Schlaf sich mehr auf den Sport zu konzentrieren, wieder mehr auch das Essen zu kontrollieren und dann vielleicht im zweiten Anlauf trotzdem noch die erwünschten gesundheitserhaltenden Massnahmen zu ergreifen. Kennen Sie das Gerät, Herr Weiss? So ein halbes Jahr braucht, ja. Ein halbes Jahr? Ja, Kann man dann gut schlafen? Das war ein historischer Moment, als ich nachher mein Spengeli hatte und das zurückgeben. Ja, es ist natürlich ein Rettungsring. Es geht ihm sehr schlecht, wenn man zum Arzt geht, wenn man nicht mehr schlafen kann, die Schlafapnoe hat. Und so. Man läuft schräg durch die Welt. Und dann hat man das Gerät, muss ein bisschen daran gewöhnen und dann ist es wirklich ganz toll. Für Leute, die einfach nicht mehr schnaufen können. Ja. Das ist schon gut. Ja. Was kostet jetzt so ein Gerät? Es ist billiger geworden. Es braucht sehr viel. Es braucht Tausende pro Jahr mittlerweile. Und das ist, ja, mal auf 1500 Franken ist die Miete pro Jahr. Ich glaube, es wird auch noch ein bisschen günstiger sein. Wie ist es heute, Herr Schoch? Also es ist eine Verhandlungslösung, wo die Lungenliga, wo die Geräte vermietet, mit dem Krankenkassenkonkordat aushandelt. Und es ist gerade ab dem 1. Januar ein neuer Vertrag in Kraft getreten, wo man das Gerät nach einem Jahr auch kaufen kann. Sonst ist es in Miete und da ist der Tagespreis ungefähr 5 Franken für eine Nacht. Ja, okay. Jetzt, ich muss gleich noch schnell auf die kommen, die ja neben der Schnarcher ja auch noch existieren. Also die nebendran liegen. Also ich könnte mir jetzt vorstellen, jemand, der wirklich viel schnarcht, der könnte ja auch bewirken, dass der nebendran eben gar nicht mehr schlafen kann und dass der vielleicht dann auch genau die Folgen hat vom unerholsamen Schlaf. Und so ist das so. Also der Lärm ist sicher ein Störfaktor für den Schlaf und das ist wirklich so, dass Bettpartner von schweren Schnarchern so gestört werden, dass man ihnen muss empfehlen, an einem anderen Ort zu schlafen und halt vielleicht getrennte Schlafzimmer die letzten Rettungsanker sind für die Person, würde der Lärm im Schlaf so fest gestört ist. Ja. Gut, also da kann man zusammenfassend sagen, jemand, der schnarcht, sollte vor allem schauen, dass es Gewicht reduziert. Schauen, dass, wenn es gar nicht anders geht, dass man vielleicht 2 Schlafzimmer hat, dass der Partner wenigstens nicht auch noch so Folgen hat von Schlafstörungen. Und wenn es wirklich schlimm wird mit den Folgen von kein Schlaf haben, zum Arzt gehen und sich langsam untersuchen lassen. Ich danke Ihnen beiden ganz herzlich, dass Sie da waren. Das war sehr interessant. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wenn Sie sich für so ein Spengeli vom Herrn Weiss interessieren, dann gehen Sie auf unsere Homepage www.puls.sfdrs.ch. Dort finden Sie eine Kontaktadresse. Bitte nicht auf unser Beratungstelefon anrufen wegen so einem Spengeli. Die Nummer ist ausschließlich für andere Fragen bezüglich Schnarchen oder Schlafapnoe da. Ich gebe Ihnen nochmal die Nummer 0848 00 23 23. Sie können auch erst nach der Sendung anrufen. Das Beratungstelefon ist bis heute Nacht am 11 Uhr besetzt.